Wie viel Schweinsbroden könne mer fressen, bis uns vor lauter Fetten reißt? Grüß euch, da ist der Joe. Ich bin der Jens. Von Monaco Company. So ist es. Heut geht's mal um unsere Texte, und zwar konkret um eine Textzeile aus unserer aktuellen Single Welt ohne Geld, die da lautet: Wie viel Schweinsbraten könne mer fressen, bis uns vor lauter Fetten zerreißt? Jens, kannst du das bitte mal ins Hochdeutsche übersetzen? Hui, hui. Wie viel Schweinebraten können wir zu uns nehmen, Schrägstrich essen, bis es uns vor lauter Fett platzen lässt? Ja, das könnte man so sagen, oder? Sehr schön, so schaut's aus. Sehr schön. Und was bedeutet das Ganze? Das hat einen tieferen Sinn. Es geht darum, dass man einfach ein bissel auf dem Teppich bleibt, ein bissel bescheiden ist und nicht übertreibt im Leben. Deshalb heißt der Song ja auch Welt ohne Geld, die Welt ohne Geld. Wie schön wär denn die? Das wär was. Bissel Geld halt, ne? Also, ja, Frühschoppen et cetera, Schweinsbraten. Ja. Aber das ist eh nicht unser Problem, weil wir haben's eh nicht. Also, wir haben eh kein Geld. Also. Pfiat eich.